Hey, Tanika Burli, dein Weihnachtsvideo hat auch lange angefangen. Was, ob sich das überhaupt nicht mal anschaut? Aber trotzdem, ich wünsche euch alle frohe Weihnachten und eine gute Rutsche sein. Prost! Habe ich jetzt noch draufgedrückt? Ich habe noch draufgedrückt, oder? Achso! Frohe Weihnachten und ein gutes neues Jahr wünsche ich euch alle. Und ich wünsche euch auch viel Spaß mit unserem neuen Pracker-Pelz-Kalender. Frohe Weihnachten und ein gutes neues Jahr! Okay, also ich sage, wir müssen heute frohe Weihnachten und einen guten Rutsch. Frohe Weihnachten und ein gutes neues Jahr. Wir dürfen auch heuer wieder, bei all unseren Kunden, Freunden, vor allem aber bei unseren Mitarbeitern. für das gute Miteinander und den Einsatz bedanken. Ich darf uns allen ein friedvolles, besinnliches Weihnachtsfest wünschen. Für das neue Jahr, Gesundheit und dass wir alle wieder so zusammenhalten. Dankeschön! Frohe Weihnachten und ein gutes neues Jahr an die, die uns kennen und die, die uns mengen. Frohe Weihnachten und ein gutes neues Jahr. Bleibt es mir gesund, miteinander! Alle Jahre wieder, so natürlich auch heuer, wünsche ich allen unseren Kunden und Freunden vom Kieswerk Rauschelt eine schöne und besinnliche Weihnachtszeit. Einen guten Rutsch ins neue Jahr und arbeiten wir nächstes Jahr wieder genauso erfolgreich zusammen wie dieses Jahr und die vergangenen Jahre. Jetzt sagen wir es mir den anderen. Genau. Und hier? Ja, mit dem Rutsch? Ja, mit dem Rutsch? Ja, mit dem Rutsch. Mit dem Rutsch. Du möchtest mir den Rutsch, mein Sohn, das ist ja ein stetscher. Okay, das ist ja. Frohe Weihnachten und wünsche euch ein gutes neues Jahr. Frohe Weihnachten und ein gutes neues Jahr. Ich wünsche euch frohe Weihnachten und ein gutes neues Jahr. Und so viel Gesundheit, so gibt es ein neues Jahr. Ich wünsche euch frohe Weihnachten und ein gutes neues Jahr. Ich wünsche euch frohe Weihnachten und ein gutes neues Jahr. Schöne Weihnachten und ein gutes neues Jahr. Ich wünsche euch frohe Weihnachten und ein gutes neues Jahr. So, fröhe Weihnachten und einen guten Rutsch. Ich wünsche euch fröhe Weihnachten und ein gutes Neuschen. Einen guten Rutsch. Einen guten Rutsch, ja. Das ist halt so krass, gell. Das ist das erste Mal rein. Das muss klar sein. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017